Ja gut, das kann ja leider mal passieren, gell? Im Eifer des Gefechts. Das heißt, wir sind gescheitert. Das heißt ja wiederum, die Scheiße von vorne. Zefix. Hilft nix. Mann, ich brauch ein Fahrzeug. Pass auf. Nehmen wir den da. Die Ambulanz. Sagt das. Ebenfalls nicht alarmgesichert. Eine Einladung für jeden Dieb, gell? What a mess! Oh my God! Was hat der? Oh mein Gott, ha? Bin die Ambulanz. Ich rette Leben. Könnte man meinen. Pass auf, die Dramatiknummer. Das klingt ein bisschen dramatischer. Geht mal aus dem Weg, Buam, ich hab's eilig. So ist es okay, wenn man falsch parkt. Jawohl, Buam, rechts ran. Jetzt komm ich mit dem Krankenwagen. Ja, wer ist denn das da? Jetzt hab ich aus Versehen einen Passanten überfahren, gell? Wer ist denn das da? Also, singt sie auch, oder was? Scheiße. Falsch abgebogen. Ja, die Polizei. Wo wollen denn die hin? Mann, geh weg da. Pass auf, ich fahr direkt rein. Okay, wieder mal, da ich sagen, die drei Personen in Alderney City. Moment, meine Weste. Und die Knarre. Und zusätzlich krieg ich einen Hammer. Sehr gut. All my overtime is going to bail bonds again. Shit! I need to get my eyes checked. Hey, sag mal, Kollege, magst du behaupten, dass du was gesehen hast? Nicht, oder? Scheiß Alarm. Die Pfeiferei. Ich mein, da rennt da ein Bulle umeinander. Der fühlt sich nur gleich angesprochen. Hallihallo, wer ist denn das? Stay away from me. Ah, da der Mopedfahrer. Ah, da ist noch einer. Hat der Ding gesehen. Eine fahrende Tonne. Geh weg mit deinem Rostschirm. Pass auf. Get out of the way. Deine blöden Frankfurter. Okay, jetzt sind wir wieder so weit, gell? Ja, pass auf. Das ist mal die Sniper-Nummer. Numero uno. War der erste. Und zwei Stück hab ich noch. Hallo, Muchachos. Hoppala. Ich weiß nicht, waren das Gegner, ha? Vielleicht waren sie unschuldig. Aber das weiß man im Eifer des Gefechts nie, gell? Hoppala, das hat reingehaut. Wer ist das da? Ich weiß nicht, wer ist da, Freund oder Feind? Der Lümmel, pass auf. Gib der Hostel. Nach Art des Hauses. Ui, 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 Vorsicht. Da brutzelt was. Oh, Scheiße. Sin die Polizisten ach schun widder unterwegs? Ja gut, ich dät mol sagen, kein Feind. Kein Feind, aber tot. Die müssen normalerweise nach Adam und Riese oder nach Riese und Adam umma sei, ha? Oh Gott, schön. Lauter Gasflaschen. Relativ schlechtes Omen, gell? You want me to finish you off? Subject last seen on foot. Permission to blow his head off. Natürlich ist er. Covering fire. Was? Nein, oh Gott, ein Polizist. Möcht der da rummert. Wer schießt da, ha? Ich seh gar keinen. You still think I'm screwing around? Don't get up. Fuck you! Wer? Wo? Was? Ah, er da. You should not have fucked Jetzt hab ich zwei, gell? Einer noch. Ihr nicht. Drop the gun to the ground. Einer noch. Everyone, screw you! Scheiße, Mann. Ich bin gleich tot. Stay the fuck down! Bin tatsächlich gleich tot. Medikit. Wer ist da? Drei Sterne hab ich auch noch. Oh Gott. Da komm ich nie davon. Das war er nicht. Wo ist er? Ein Lümmel noch. Der Bulle, hau mir ab da. Everybody, take cover! Dead, friend! Ja, Mann, die geht nicht. Na gut. Shot in the face! Tot im Tod, gell? I need backup now! Push! Ja gut. Ich bin wieder gescheitert. Scheißdreck. We need you from every angle. Die hätte was, ja. Scheiß drauf. Jetzt mach ich eine richtige Mission. Nach den ganzen Pleiten. Wie schaut denn aus, ha? Ja, da steig ich nicht ein. Die Verbrecher, gell? Die haben mich hingerichtet. Ja, da ist der Nächste. Ja, pass auf. So schnell ist der nicht. Come on, move! But wait! Ja, tut mir leid. Jerkwad! Oh Gott, genau hinter mir. Wie eine Seuche, ha? Aber jetzt fahren wir mal zu, wie hat denn der geheißen? Moment. Der Jerry. Und der war doch, wenn ich mich recht erinnert, im Gefängnis. Ab durch die Mitte. Oi, oi. Ja gut, das ist ein bisschen eng geworden. Make a U-turn where safe. Please proceed to highlighted route. sich Gott, dass ich leb! In 100 yards, turn left. Moment, nach links turnen. Und dann muss ich nach rechts turnen. Is ja immer mit der Viper. Eine Viper und mit großem Deckel. Schneller geht es. In 100 yards, turn right. In Mopedfahrer, ich hab dich gesehen, aber du bist davongekommen. Hat einen guten Tag gehabt. Ja, dieses scheiß Gefängnis, ha? Die steht immer so weit draußen. Moment, links. Please make a U-turn where safe. Turn right. Right, pass auf vom Sick. Ja, wer denn dich doch? Forgive me, I'm a bad driver. Jemand auf die Schnauze gefallen, ha? In 200 yards, turn left. Moment, links turnen. Leider nicht hingehaut. 100 yards, turn right. Moment, den hab ich gesehen. Please make Den hab ich gesehen und verfehlt. Calculating route. Komm mal hinten nochmal. Make a U-turn where safe. Geht ja genauso, gell? In 100 Ja, da sind wir schon. Turn Beim Hochsicherheitstrakt. Okay, und dann tät ich sagen, schauen wir rein, was der Jerry zum Sagen hat. You have arrived. Hey. Yeah? What's wrong? There's good news and there's bad news. Good news is, everything's coming together. Bad news, ain't gonna make a blind bit of difference to me. What do you mean? Do you want me to spell it out? No, I guess not. Thanks. Packie will give you a call and explain. The ex-boyfriend of your girl is gonna agree to the divorce terms. Unfortunately, turns out he wasn't our only problem. Some other crap has turned up. I don't think I'll be getting out anytime soon. Been a great laugh. You look after yourself. Yeah. Okay, sagt, der Packie ruft uns an. Ja, da bin ich gespannt. Ah, da ist er schon. Niko, me and Gracie is waiting for you just off of Frankfort Avenue in Northwood. Looks like our joyful time with her is coming to an end. That's a fucking tragedy. We should throw her a goodbye party. That's the plan. Hopefully someone might bring a big present for us to this shindig as well. Maybe a big bag of diamonds will help us get over the pain of losing her. We're waiting for you, man. Du musst zu Packies Auto in Northwood. Okay, wir fahren. Mit unserer Familienkutsche, gell? Da, mein Busfahrer. Geh weg da. Dann fahren wir eben nach Northwood, gell? Ein paar Diamanten klauen oder so. In 100, Pass auf, ich muss mich ein bisschen. Turn right. Moment, jetzt mal abbremsen. Was ist das? Where safe. Calculating route. So ist es okay, wenn man sein Moped falsch parkt. Please make a U-turn. Da kann es schon mal passieren, dass er hochfliegt. Proceed to highlighted route. Turn right. Ja, so mit Navi. Wo denn Northwood? Turn left. Verstehe. In 800 yards, turn right. Oh Gott, die Kisten gibt gleich auf, schön. Die kreuzen grad über den Berg auf. Ja, so, jetzt ist es auch wieder. Jetzt regent's wieder. Ach so, die Licher. Oder Vollgas. Nein, ich muss abbiegen. Ja, gut. Bissje verbremst, gell? Gut, e bissje. Ja, geh weiter, Pecki. Holt in dem seinem Norwood, ha? In 400 yards, turn left. Crime. Crime is king. Turn right. Ja, scheiße, ich hätt mir eigentlich eine Weste besorgen sollen, gell? Ja, wenn's bleihaltig wird, dann hab ich schlechte Karten. In 200 yards, turn left. Also, ich turn dauernd links und rechts, aber ich bin noch nicht da. In 200 yards, turn right. In 100 yards, turn left. Hey, sag mal, du Gangster, hat ein Problem, ha? Steig bloß ein, gell? Nicht, dass ich bei den Sau wieder aussteigen muss. Ich weiß nicht, ist mein Auto beschädigt? Oder täuscht das? In 100 yards, turn right. Ja, wo ist denn da Norwood, ha? Wenn's so weitergeht, bin ich bald in Mexiko. Ja, da vorne. In 100 yards, turn right. Please proceed to Nein, ich fahr links, nicht rechts. Turn left. So, mal, gibt's denn da irgendwo ein Waffengeschäft? Nicht, gell? Das ist da unten, Scheißdreck. Ja gut, hilft nix. Wir riskieren es einfach, gell? Das seh ich schon, wie scheitert.